Meine Damen und Herren, liebe Kinder, herzlich willkommen in Düsseldorf. Wir denken Sie daran, noch so lange angeschnallt sitzen zu bleiben, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen über Ihnen erloschen sind. Bitte öffnen Sie nachher die oberen Ablagefächer vorsichtig, damit eventuell verrutschtes Handgepäck nicht herausfallen kann. Bevor Sie das Flugzeug verlassen, kontrollieren Sie bitte, ob Sie auch nichts bei uns an Bord vergessen haben. Ihr Kapitän Jens Zollner und seine gesamte Besatzung möchte sich an dieser Stelle von Ihnen verabschieden. Wir haben Sie gerne betreut und würden uns freuen, wenn Sie sich bei uns an Bord ein wenig wohlgefühlt haben. Ich wünsche Ihnen nun einen schönen Aufenthalt hier in Düsseldorf oder eine angenehme Weiterreise. Vielen Dank, dass Sie heute unsere Gäste waren. Alles Gute für Sie, bleiben Sie gesund, tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, welcome to Düsseldorf. Please don't open your seatbelts until the aircraft has switched off the pilot parking position and the fasten seatbelt signs are switched off. Observe carefully to avoid luggage falling down. Before leaving the aircraft, please make sure that you take all your personal belongings with you. Air Captain Jens Zollner and the entire crew of this flight would like to say goodbye to you now. It was a pleasure being on board today, and we hope you have enjoyed your flight. Wish you a pleasant stay here in Düsseldorf or a nice continue journey. Thank you for flying Airlink today. We hope to see you soon on one of our flights. Take care, tschüss and bye-bye.